Bad Rieburger Naturparkquellen, unser Wasser von hier. Hallo dem SC Paderborn. Wir beide grüßen erstmal unseren Fanclub Paderfreunde Marsberg Brilon und wünschen dem SC Paderborn einen Heimsieg. Ich tippe mal auf ein 4 zu 3 für dem SC Paderborn. Ich grüße alle zu Hause, ganz besonders meine Tochter, die hier ja auch mal gearbeitet hat. Und ich hoffe, dass wir heute zumindest drei Punkte mit nach Hause nehmen. Hallo, wir sind Dominik und Franz Josef. Wir grüßen heute natürlich alle SCP-Fans und hoffen, dass wir das Spiel super gewinnen. Und grüßen alle Einlaufkinder, die heute dabei sind. Speziell unsere Nichte Antonia. Vielen Dank. Ja, ich freue mich, also wirklich, Frank, dass wir hier zusammen sind mit meiner Mitgliedsnummer, Nummer 6, seit 1948 Mitglied. Und freue mich, dass die Paderborner heute solche Dinge abziehen können und dass so eine Veranstaltung stattfindet. Ist grandios, ist toll. Ja, schöne Grüße an die Kölner. Super, dass ihr hier seid. Wir wissen nicht, wie es in der Halbzeit steht. Aber die Punkte bleiben auf jeden Fall hier, auf den SCP. Das wünschen wir uns auf jeden Fall. Tschüss. Ja, hallo. Hier die Unterschrift ist von Steffen Baumgart. Und wir wünschen ihm und seinem Team heute einen Sieg. Auf den SCP. Hurra. So, Jungs. Heute will ich drei Punkte sehen. Die Kölner können wieder so nach Hause fahren. Nur der SCP. Ja, ich freue mich auf ein großartiges Spiel. Hoffentlich wird es noch heißer als auswärts in Köln. Darauf, dass wir die Punkte hier behalten. Und blau-schwarze Grüße an alle im Stadion. So, kann ich loslegen. Wir sind jetzt hierher gekommen von Frankenberg. Wir sind ganz große Fans von Paderborn. Du bist allerdings ein Kölner. Aber wir hoffen auf ein schönes, faires Spiel. Wir freuen uns richtig darauf. Das Wetter ist ja super. Und wie es ausgehen wird. Vielleicht sogar Verlängerung. Elfmeterschießen. Wäre natürlich toll, ne? Ja, super. Elfmeterschießen, bitte. Ja, ja. Das hat uns die weite Fahrt gelohnt. Ja, tolles Spiel. Faires Spiel. Das wünschen wir uns. Bad Rieburger Naturparkquellen. Unser Wasser von hier.